Ja, guten Tag und Weidmannsheil. Diesmal machen wir die Ansage während der Fahrt aus dem Auto. Ich komme gerade aus Nijica. 2 Jäger hatten Weidmannsheil und wollten unbedingt ihre Trophäen vorstellen. Darüber freuen wir uns sehr, wenn wir solche Anrufe kriegen, und sind natürlich auch hingefahren. Und gleich im Anschluss will ich Ihnen die auch zeigen. Wirklich brave Hirsche an die Jäger, kräftiges Weidmannsheil. Ja, aus Tchawowo habe ich jetzt auch gerade wieder die Meldung bekommen, während ich hier auf der Straße bin, wurde gerade ein Hirsch erlegt. Also kann ich diese Hirsche oder den Hirsch, der jetzt zur Strecke gekommen ist, Ihnen sicherlich auch gleich noch in Anschluss zeigen. Also wieder eine Menge Weidmannsheil, wieder schöne Bilder, und ich hoffe, Sie schalten morgen wieder ein. Bis dahin, Weidmannsheil. Oh, jetzt muss ich aber vorsichtig fahren. Wir sind hier in der Baustelle. Wir sind auf der Straße zwischen Olsztyn und Brongowo, Allenstein und Flensburg. Ja, aber ich hätte nicht gedacht, dass das beim Autofahren so gut geht. Ich hoffe, Sie können einigermaßen was verstehen und sehen einigermaßen was. Alles klar, also nochmals, Weidmannsheil. Tschüss. Ja, wir haben wunderschöne Jagdtage hier in Masuren verlebt. Für mich hat sich ja ein ganz besonderes Erlebnis eingestellt. Ich habe den ersten Hirsch meines Lebens geschossen. Und dass es gleich so ein stattlicher ist, das ist natürlich was ganz Besonderes. Diese Trophäe heißt ja eigentlich Siegeszeichen, aber für mich ist das kein Siegeszeichen, sondern eher ein Erinnerungsstück an tolle Jagdtage in Masuren, an eine tolle Jagdgemeinschaft, die wir hier gehabt haben. Dieser Hirsch, der wird mich mein Leben lang begleiten. Ja, tolle Jagdtage hier in Masuren. Bei meinem Hirsch war ein besonderes Ereignis. Der Führer war erst auf dem Hochsitz, winkte mich hoch. Hier steht in Sule. Hirsch ging weg von Sule und ich konnte ihn verfolgen im Fadenkreuz und konnte nach 130 Metern den Finger krumm machen. Einer dichten Buchenverjüngung verschwand der Hirsch, hatte noch eine Flucht von 150 Meter hingelegt, die dann vom Schweißhund des Führers aber gut ausgearbeitet wurde, und der Hirsch wurde prompt gefunden. Ja, auf keinen Fall vergessen sollten wir unseren Jagdkameraden Gerd Zimmermann, der auch einen Medaillenhirsch zur Strecke gebracht hat, aber heute schon wieder nach Brandenburg abgereist ist. Gerd, auf diesem Wege, mach weiter so, Weidmannsheil auch in nächster Zeit. Und, natürlich nicht zu vergessen, wir kommen aus dem Artland, einer Region zwischen Osnabrück und Oldenburg. Dort ist das Städtchen Quakenbrück und die Gemeinde Badbergen angesiedelt. Da wohnen und leben natürlich sehr viele Jagdfreunde von uns. Auch Ihnen herzliche Grüße hier aus Masuren. Ja, Weidmannsheil aus Masuren, Tchawowo. Nachdem es am Mittwoch nicht ganz so reibungslos geklappt hatte, konnten wir heute am letzten Pirschgang diesen braven Hirsch strecken. Wirschek und ich hatten unseren Spaß auf dem Hochsitz, und 40 Minuten nachdem wir gesessen hatten, um kurz vor 5, kam dieser Hirsch vorbei, frisch aus der Sule. Die Enten waren voll mit Matsch und Dreck, und nachdem wir ca. 20 Sekunden lang das Glas oben hatten und den Hirsch angesprochen hatten, sahen wir, dass er passt, und ich nahm die Waffe. Er guckte zu uns hoch, sah uns, aber blieb ruhig. Er äugte dann auf eine schöne, große, alte Eiche, und ich ließ fliegen, und glücklicherweise lag er im Dampf. Er brach sofort zusammen. Das Gelächter war groß, wir verstehen es immer noch nicht, aber der Hirsch liegt, der Hirsch ist alt. Vielen herzlichen Dank an die Oberförsterei Tchawowo, das ganze Team, ganz besonders an Wirschek, natürlich auch das Jagdbüro Kahle. Wir sind alle glücklich, ganz besonders, weil es am letzten Abend ist, und Sie sehen selbst, er passt durch und durch. Weidmannsheil.